Hey Leute, heute spielen wir Sonic Colors für die Wii. Und ohne groß um den heißen Brei zu labern, fangen wir mal mit dem Funny Moments Video an. Hey, bin Sonic, yeah. Ey Leute, das ist das Ziel! Das Ziel ist vor meinen Augen! Richtig ekliger Boss, richtig eklig. Wow, wie richtig eklig, Mann. Geh einfach weg. Nein! Richtig ekliger Boss. Ah! Ey, ich hasse den Boss, Mann. Der triggert mich. No! Das schaffe ich jetzt, das schaffe ich jetzt. Komm, sag was, ich hasse nicht. Nein! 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 Jetzt hat der Boss richtig kassiert. Geh kacken, Mann. Geh einfach kacken. Jetzt muss ich ein paar Kombos machen, easy. Er tut mir reagieren, was ist da los? Okay, Verbindung mehr. Batterie ist da, Mann. So, jetzt ist wieder drin. Jetzt bin ich gestorben, ja. Na! Nein! Nächster Versuch. Nein! Nächster Versuch. Oh Mann. Jetzt geh über. Mann. Ich habe keinen Bock mehr auf das Level, aber was soll ich machen, Mann? Nein, wieso gehst du da? Nein! Nächster Versuch und bin tot. Ja, nice, Mann. Nein! Geh uah, uah, uah! Ah, Mann, scheiß Level, Mann. Ich hasse das Spiel. Ohne Witz. So eine Scheiße, Mann. Jetzt bitte, mach einfach etwas richtig. Oh, ich hab's geschafft, endlich! Ah, Mann, ey. Jetzt weh, wenn du stirbst, Mann. Weh, du stirbst. Du so anvisieren! Ah, f dich einfach. Ja, deine Mutter ist Game Over, Mann. Es wird Zeit für ein neues Level und mal schauen, wie ich mich darstellen tue. Ich meine, ich bin der Profi in dem Game, wie man da schon öfters gesehen hat in dem Video. Ah, der Zeitlimit, Mann, beeil dich! Beweg deinen fetten Arsch und tu dir irgendwo Luft besorgen, Mann. Schnell dort! Du Speed machen, nein! Nein, genau vor dem Ding. Genau, triff mich halt. Alles klar, alles klar. Jetzt geh einfach über den Sonic. Hä? What the fuck ist das für ein scheiß Level, Mann? What the fuck? Okay. Komm ey, bitte, ich will das Level nur noch schaffen, das regt mich so auf, Mann. Was? Ich hab keine Geduld mehr. Ja, das ist das Ziel, Mann. Endlich hab ich es geschafft, Mann. Alles klar, alles klar. Richtiger Camper. Richtiger ekliger Camper, Mann. So ein ekliger Typ. Ekliger Typ! Du kassierst es richtig, Mann. Na! Boah, wie knapp das war. Ey, nee, Mann. Ey, das ist ja voll der schwere Boss. Ich muss richtig gut ausweichen. Nein! Oh, fuck, fuck, fuck. Aber er schafft das noch, er schafft das noch. Glaub an mich. Wow, what the fuck, ey. Komm, Sonic, rasier den Boss richtig. Nein, fuck. Aber komm, das schaffst du schon, das schaffst du schon noch. Das schaffst du, das schaffst du. Ich glaub an dich. What the fuck, der ist nicht richtig, Mann. Übertrieb noch mehr. Alter! Alter! Wow! Der wird jetzt zerstört, Mann. Nein, nein. Aber ey, ich besieg den Boss noch. Wow! Wie knapp ist es? What the fuck? Wie knapp? Wie knapp, Mann? Ey, ey, jetzt kassierst du. Dann gekillt, Mann. Gekillt. Ich habe den Boss einfach nur noch gekillt, zerstört. Und jetzt beende ich das Video und gehe erstmal Party machen, Mann. Ciao.